السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अमली इस्लाह के मज़मून के बारे में Ich habe seit den letzten 2 Freitagen berichte ich über die innere Läuterung des Menschen. Am vergangenen Freitag habe ich die Lehre des verheißenen Messias a.s. diesbezüglich vorgestellt und ich hatte einige Fragen aufgeworfen und ich hatte gesagt, wie der verheißene Messias a.s. in unserer Lehre uns gesagt hat und uns gezeigt hat. Und die Fragen wurden so gestellt, ob wir dies denn tun oder nicht. Unsere Reform reicht aber nicht aus, wenn wir uns nur damit auseinandersetzen. Die islamische Lehre besteht aus vielen weiteren Geboten. Viele weitere Dinge sind im Heiligen Koran erwähnt worden. Deswegen hat der verheißene Messias a.s. in seiner Lehre, in seinen Büchern sehr klar und deutlich gesagt über unsere Läuterung. Ich sage die Wahrheit, ein Mensch, der irgendein kleines Gebot aus den 700 Geboten des Heiligen Koran nicht beachtet, der schließt die Tür der Erlösung für sich selbst durch seine eigene Hand. Das ist ein Grund zur Sorge für uns. Jede unserer Taten und jeder Schritt muss mit Bedacht und Behutsamkeit unternommen werden. Ich habe auch in der letzten Freitagsansprache gesagt, der verheißene Messias a.s. ist erschienen, um die Vorherrschaft des Heiligen Koran in uns zu wecken und um das Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seine Praxis für uns zu öffnen und uns so zu formen, dass wir diese annehmen. Und dafür hat der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam uns mehrmals hingewiesen. Wenn wir mit Wahrheit uns selbst betrachten, so wie ich das auch
sagte, unsere innere Reform अमली इस्लाह ये बातें सुनकर जो मुस्लिम ने बयान फरमाई हैं darf nicht, so wie es passiert, einige Tage andauern und dann nach einigen Tagen sind die meisten von uns wieder जिस पर पहले थे auf dem falschen Weg. Wir sind wie जिस पर जब तक jener Topf, der gedrückt wird durch einen Deckel, und wenn dieser Deckel रखना wieder स्प्रिंग उसे weggenommen wird, dann springt alles heraus. एक मौजू पर Das ist genauso wie wenn man ständig die Leute ermahnt, dann nehmen sie auch davon Nutzen, aber wenn diese Ermahnung aufhört und wenn dieser Druck der Ermahnung aufhört, dann gibt es eine Feder innerhalb des Egos des Menschen, welche wieder herausspringt und ihn zu schlechten Dingen führt. Viele aufrichtige Menschen haben mir nach den letzten Freitagsansprachen geschrieben, dass wir versuchen und beten, und beten Sie auch für uns, dass wir durch diese Freitagsansprachen die Dinge, welche in uns zugegangen sind, die schlechten Dinge, dass die geschlossen bleiben, dass sie nicht wieder zurückkommen, dass sie nicht wieder herausspringen. Wir müssen uns also überlegen, was ist der Grund dafür, dass diese schlechten Dinge, dieser Jack, der wieder aus der Box herauskommt, warum passiert das? किसी भी चीज की इस्लाह तभी हो सकती है Die Reform kann nur geschehen, wenn wir बनाए जा सकते हैं diesen Mangel verstehen, warum das passiert. Wenn wir den Grund verstehen, damit wir die Gründe angehen können, damit wir diese Gründe an der Wurzel packen können. Wenn der Grund immer noch bestehen bleibt, dann bringt eine temporäre Reform nichts, weil die schlechten Dinge wieder zurückkehren. Als ich darüber nachdachte und stärker nachsinnte, bin ich auf die Analyse von Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu gekommen. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu मुस्लिम के तरीके hat in seinen Reden, das ist ein großer Vorzug von Hazrat Muslim Maud, dass er Fragen aufwirft, die er dann mit Beispielen beantwortet. Also Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu erklärt durch Koran, Hadith und Lehre des verheißenen Messias al-Islam die Lösung der Probleme, आप मसले का हल so wie kein anderer es getan hat. इस तरह और कहीं देखने में नहीं आता Deswegen habe ich gedacht, इस वजह से मैंने सोचा dass ich कि मुस्लिम और aus den Ansprachen von Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu profitiere und im Lichte dieser Ansprachen auch die Gründe ihnen vorlege, was die Gründe dafür sind, dass wir wieder zu schlechten Dingen zurückkehren. करूं अमाल की इस्लाह के बारे Über die Reform der Menschen, über die Dinge, die sie aufhalten, ist das erste das Gefühl, लोगों का ये एहसास dass es große und kleine Sünden gibt. Also die Menschen haben von sich selbst aus oder vom Hörensagen entschieden, dass es große und kleine Sünden gibt. Es gibt einerseits Sünden, die nicht so groß sind, und andererseits Sünden, die größer sind. Das ist der Grund, welcher zum ersten die Menschen daran hindert, sich zu reformieren. Dieses Gefühl ermutigt den Menschen, dass er Sünden begeht. होती है गुनाह करने बुराइयों Er ist sich nicht mehr bewusst, ob der Größe der Sünden. Er denkt, dass es nicht viel ausmacht, kleine Sünden zu begehen oder dass die Strafe nicht so groß ist. Der verheißene Messias al-Islam sagt aber, wenn ein kranker Mensch, egal ob er wenig oder stark krank ist, wenn er keine Medizin nimmt und nichts dagegen unternimmt, की जावे dann, अगर उस बीमारी के लिए und wenn er nicht sich heilen lässt, dann kann der Kranke nicht geheilt werden, und ein kleiner schwarzer Fleck auf einem Gesicht बड़ा फिक्र पैदा कर देता है
ist ein Grund zur Sorge, weil der Mensch sich darum sorgt, nicht, dass dieser Fleck größer wird und das ganze Gesicht verschwärzt. Und genauso, sagt der verheißene Messias, ist es mit den Sünden. Die Sünden sind Flecken im Herzen und kleine Sünden werden zu großen Sünden im Herz. Jede kleine Sünde wird groß und schwärzt das Gesicht. Das sollten wir also immer beachten, dass wir niemals eine Sünde als klein erachten sollten. Denn wenn wir das tun dann und denken, dass das eine kleine Sünde ist, dann keimt die Krankheit auf und greift über und auch die kleinen Sünden entwickeln sich zu großen Sünden. Deswegen sollten wir uns selbst überprüfen und schauen, Allah Ta'ala hat jede kleinste Sünde auch verboten und eine Strafe darauf gesetzt. Und wenn wir auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam schauen und sehen, dass er, wie er kleine und große Sünden definiert und wie er Tugenden definiert, er hat für verschiedene Menschen verschiedene Aussagen gemacht. Einmal wurde er gefragt, was ist eine große Tugend, sagte er, der Dienst an die Eltern ist eine große Tugend. Einer anderen Person sagte er, die größte Frömmigkeit besteht darin, das Namaz Tahajjud zu verrichten. Und einer dritten Person sagte er, was ist die größte Tugend? Darauf antwortete er, für dich ist die größte Tugend, dass du dich im Dschihad beteiligst. Das heißt also, dass große Tugenden je nach Situation und Person anders sein können, anders definiert werden können. Die Tugend des Dschihad, darauf eingehend möchte ich sagen, es gibt Menschen, die behaupten, wir würden den Dschihad leugnen. Damals wurde der Islam mit dem Schwert angegriffen und die Antwort, die Verteidigung mit dem Schwert war eine Tugend damals. Und wenn man sich daran nicht beteiligte, dann hat Allah Ta'ala gesagt, dass ihr euch strafbar in den Augen Gottes macht. Doch im Zeitalter des verheißenen Messias hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt, dass der verheißene Messias die Kriege abschaffen wird. Denn für den Glauben des Islam, der Angriff auf den Glauben des Islam geschieht nun durch andere Art und Weise. Er wird als Glaube mit Argumenten angegriffen, nicht durch Schwert. Durch Literatur, durch Presse, durch Medien und durch diese Dinge wird der Islam angegriffen. Deswegen wird der verheißene Messias und seine Jamaat dieselben Waffen verwenden, mit denen sie angegriffen werden. Darauf eingehend hat der verheißene Messias in eine seiner Gedichte gesagt, für den Glauben ist es nun verboten, Krieg und Dschihad zu führen. Dieser Dschihad mit dem Schwert, welcher zu einem Zeitalter wichtig und notwendig war, um den Islam vor dem Angriff des Schwerts zu beschützen, das ist nun keine Tugend mehr heute, sondern eine Sünde und verboten, bis nicht das Schwert emporgehoben wird, bis der Islam als solches nicht durch Waffen angegriffen wird. Die Tugend und Frömmigkeit besteht also darin, das Dschihad der Verbreitung des Islam zu führen, das Dschihad des Wissens zu führen, durch Literatur, durch Medien, den Islam, die schöne Lehre des Islam zu verbreiten. Wenn jemand unmittelbar nicht am Wissen teilnimmt oder am Dschihad des Wissens teilnimmt, weil er nicht so viel weiß oder weil andere Probleme hat, dann
kann er durch Tabligh, durch finanzielle Opfer im Tabligh kann er Dschihad machen. Er kann dazu beitragen, dass das Tabligh weitergemacht wird. Wenn aber derjenige, der das Dschihad macht, seine Rechte, Pflichten gegenüber seinen Kindern, seiner Frau nicht erfüllt, dann ist das Dschihad nicht seine große Tugend, sondern seine große Tugend ist, dass er diese Rechte erfüllt, die auf ihn auferlegt worden sind. Und dass er sie nicht ihrer Rechte entraubt, dass er, wenn er nicht um ihre Bildung sich kümmert, wenn er sich nicht um sie kümmert, das macht ihn zu einem sündhaften Menschen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in seiner Zeit war der Dschihad vorgeschrieben, aber einer anderen Person sagte er, deine größte Tugend ist der Dienst an die Eltern. Jede Person hat also andere große Tugenden, je nach Zustand. Genauso sehen wir, dass es eine Sünde ist, verschwenderisch mit dem Geld umzugehen, für falsche Dinge auszugeben. Heutzutage gibt es Glücksspiele, Maschinen, wo man Geld reinwirft. Es gibt Menschen, die süchtig nach Lotterien sind, die süchtig nach Glücksspielen sind, die dorthin gehen, spielen, die aber vielleicht nicht lügen, die vielleicht nicht ungerecht zu anderen Menschen sind, die keinen Menschen ermorden, weil sie denken, dass das große Sünden sind. Aber Glücksspiel und Verschwenden von Geld sehen sie als keine schlechte Sache. Für solche Personen ist es eine große Sünde, verschwenderisch mit dem Geld umzugehen. Denn die anderen Sünden erachtet er selbst als Sünden. Dann sehen wir, dass es eine Frau gibt, die ihre Kleidung nicht keusch macht, die kein Parda macht, die ohne ihren Kopf zu bedecken, obwohl sie Ahmadi Muslim heißt, geht sie ohne Hijab, ohne Kopftuch oder Tuch heraus. Ihre Kleidung ist so, als ob der Körper hervorgestochen wird, aber wenn man sie zu Wohltätigkeit aufruft, dann gibt sie, dann spendet sie oder sie lügt nicht. Sie möchte nicht, dass jemand vor ihr lügt. Für sie ist die große Tugend besteht darin, nicht Spenden durchzuführen oder die Lüge zu hassen, sondern ihre große Tugend ist, gemäß dem Gebot des Heiligen Koran, für ihre Parda zu sorgen und keusch sich zu kleiden und die Parda zu machen. Das ist eine Sache, die sie vielleicht als kleine Tugend sieht, aber für sie ist das eine große Tugend, denn das wird ihr eines Tages zu einer großen Sünde führen. Jede Tugend und jede Sünde, jede Rechtschaffenheit und jede Sünde ist je nach Person und je nach Zustand anders zu werten und anzuordnen und anders zu definieren. Wenn wir das im Kopf haben, dass eine Sünde groß und klein ist und dass eine Tugend groß und klein ist, so lange wird der Mensch weder sich vor Sünden schützen können, noch wird er Tugenden und Rechtschaffenheiten begehen können. Wir müssen immer vor Augen haben, dass große Sünden die sind, welche uns schwerfallen, uns abzulösen. Das sind große Sünden für uns, die zu unserer Gewohnheit geworden sind. Und große Tugenden sind solche, welche der Mensch als schwer empfindet, welche ihn als schwierig erscheinen. Viele Tugenden sind für die einen groß, für die anderen klein. Viele Sünden sind für die einen groß, für die anderen klein. Wenn wir also unsere innere Reform durchführen wollen, dann müssen wir als erstes
diesen Gedanken aus unserem Herzen herauswerfen, dass es große und kleine Sünden sind, zum Beispiel Ehebruch, Tod, Mord, Diebstahl ist eine große Sünde, üble Nachrede ist eine große Sünde und andere Sünden seien kleine Sünden. Das ist falsch. Das sollte man aus dem Herzen verbannen. Und man sollte auch aus dem Herzen verbannen, dass das Fasten eine große Tugend ist, dass die Zakat eine große Tugend ist, dass Hajj eine große Tugend ist und andere Tugenden klein sind, wie andere Muslime es denken. Wenn wir diesen Gedanken nicht aus unserem Herzen herauswerfen, dann wird unsere Reform nicht geschehen können. Wir werden schwach sein. Unsere Taten, unsere Praxis wird schwach sein. Diese wird nur dann stark sein, wenn wir gemäß der Lehre des verheißenen Messias al-Islam jedes Gebot des Heiligen Koran, alle 700 Gebote des Heiligen Koran befolgen, in die Praxis umsetzen und uns nicht die Tür der Erlösung dadurch verschließen, dass wir eines dieser Gebote vernachlässigen. Wir sollten nicht wie andere Menschen glauben, dass es einige große Tugenden gibt und andere kleine Tugenden. Und andere Muslime denken, dass das Fasten die größte Tugend ist, aber sie denken, dass das Namaz bei Jamaat keine große Bedeutung hat. Aber das Fasten ist wichtig für sie und sie tun das mit großer Aufmerksamkeit. Und derjenige, der das Zakat zahlt, er sagt, das Zakat ist meine große Tugend. Denn er denkt, oder andere denken, dass das Zakat nicht wichtig ist und sparen sich die Zakat, aber fasten. Damals, ich weiß nicht, wie es heute in Pakistan ist, aber damals, nach 1974, als die Ahmadis als Nicht-Muslime bezeichnet wurden, gab es einige Nicht-Ahmadis, die Geld auf ihrem Konto hatten und die Regierung hat ihnen am Ende des Jahres die Zakat per Zwang genommen, aber die Ahmadis, weil sie als Nicht-Muslime bezeichnet worden waren, für sie war die Zakat nicht mehr Pflicht und einige Nicht-Ahmadis haben sich als Qadiani bezeichnet bei ihren Banken, weil sie sich vor der Zakat bewahren wollten. Sie bezeichnen zwar die Ahmadis als Kafir, aber wenn sie selbst ihr Geld sparen wollen, dann bezeichnen sie sich selbst als Kafir, diese Leute. Ich weiß nicht, wie es heute ist. Jedenfalls, das war einmal so, dass dies die Leute machten. Das passiert deswegen, weil jeder Mensch nicht auf Gott schaut, wenn es um Tugenden und Sünden geht, sondern seine eigenen Vorlieben bewertet. Oder sogenannte Muftis und Fuqaha und Ulama befolgt. Der verheißene Messias sagt, dass jemand sagt, dass einmal im Ramadan Hazrat Masih auf einer Reise war Richtung Amritsar und in diesem Zustand redete er hielt eine Rede, es war Ramadan. Während der Rede war sein Hals trocken und jemand sah dies und gab ihm etwas Tee. Er legte diese Tasse weg und dann verspürte er noch einmal den Schmerz und noch einmal kam dieser Tee. Der Mensch war sehr besorgt über den verheißenen Messias. Der verheißene Messias tat diese wieder weg und sagte mit der Hand, dass er ihm das nicht geben soll. Aber da der Schmerz groß war und der Hals wieder trocken war, gab er wieder Tee. Und der verheißene Messias al-Islam dachte, wenn ich das nicht nehme, dann wird man denken, dass ich etwas vorzeige und dass ich vielleicht, dass ich zwar nicht faste, aber das nicht bekannt geben will. Und deswegen
Und weil er auf der Reise war, deswegen nahm er einen Schluck aus dieser Tasse. Er war auf der Reise. Die Nicht-Ahmadis dort बैठे गैर जमात लोग standen auf und sagten, schau, das ist der sagt, er sei der Mahdi und er hat nicht gefastet. रमजान के महीने में रोजा नहीं रखा हुआ Für sie war die Wichtigkeit des Fastens रोजे की अहमियत bestand darin, egal ob man soll fasten, auch wenn es gegen das Gebot Allahs ist. Hazrat Muslim sagt, von diesen Menschen waren vielleicht 90% der Leute, die nicht einmal beteten, die kein Namas verrichteten. Und 99% waren von denen Menschen, die lügten, die betrogen, die andere Menschen ausraubten. Aber 99% von ihnen haben bestimmt gefastet, weil sie dachten, das Fasten ist viel wichtiger. Sie dachten, das Fasten ist die größte Tugend. Doch das ist kein richtiges Fasten. Das ist nicht jenes Fasten, was der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam angeordnet hat. Denn jemand, der lügt, der üble Nachrede begeht, der jemanden beschimpft, er ist in den Augen Gottes kein Fastender. Er ist nur ein durstiger und hungernder Mensch, aber kein Fastender. Wenn wir uns die Muslime betrachten, dann ist der Großteil der Muslime hat ein Niveau, was nicht als Fastender bezeichnet werden kann, sondern als Hungernde und Dürstende. Dieses Hungern und Dürsten ist für sie eine große Tugend. Und sie denken, dass das ausreicht. Oder es gibt ein, zwei andere Tugenden, die sie begehen und sie sagen, das reicht aus. Und sagen, dass ihnen dadurch vergeben werden wird. Solche Menschen sind weder Menschen, die in der Welt Tugenden verbreiten, noch sind sie solche, die Niveaus an den Tag legen. Sie haben selbst aus ihrem eigenen Willen Sünden und Tugenden groß und klein genannt, aus ihrem eigenen Willen heraus. Und die Folge ist, dass sie sich selbst zeigen wollen und gemäß ihrer eigenen Definition wollen sie eine große Tugend annehmen, was sie selbst als groß bezeichnen. Und die Sünde, die sie als klein sehen, diese wollen sie nicht ablegen. Sie können sich nicht gegen diese Sünde ankämpfen. Und so werden diese Sünden immer größer. Obwohl der Islam jene Tugend als groß bezeichnet hat, welche dem Menschen schwerfällt. Und jeder Mensch hat andere Niveaus, andere Definitionen. Und jene Sünde hat der Islam als groß bezeichnet, deren Schutz schwerfällt, vor deren es schwerfällt, sich zu bewahren. Das muss also immer vor unseren Augen sein, dass wir versuchen sollten, jede Tugend anzunehmen und jede Sünde abzulegen. Unsere selbsternannten Definitionen werden uns nicht zu rechtschaffenen Menschen machen und zu Menschen machen, die von Sünden fern sind. Es passiert oft, dass der Mensch so sich selbst Schaden zufügt, indem er selbst Definitionen an den Tag legt und einige Sünden ablegt und andere nicht und einige Tugenden annimmt und andere nicht. Tugenden, die klein erscheinen, führen dazu, dass der Mensch von vielen Tugenden abhält. Und Menschen, die kleine Sünden begehen auch große. Und empfangen niemals Reinheit von Allah. Und der Mensch bleibt außen vor dieser Reinheit Gottes. Und die Folge ist auch, dass der Keim der Sünde im Menschen aufkeimt, aufblüht und wann immer es dann passt, kommt dieser Keim heraus. Also man muss sich sehr stark beschützen. Wenn man Sünden
तभी हो सकता है जब सब bekämpfen will, dann muss man gemeinsam kämpfen. Wir sind eine Jamaat, wir sind eine Gesellschaft. Jedes Individuum muss sich darum bemühen. वो उसके लिए कोशिश करे. Wenn jeder अगर हर gemäß seiner Definition अपनी तारीफ के मुताबिक Sünden und Tugenden macht, dann wird einer etwas als Sünde sehen und der andere nicht. को बदी समझ रहा हो Oder als kleine und der andere als große Sünde sehen. Und der dritte wird vielleicht eine ganz andere Denkweise haben. मुख्तलिफ सोच रखता हो So werden die Sünden nicht von einer Gesellschaft entfernt. Diese Sünden können nur dann entfernt werden, wenn alle gleichermaßen सबकी सोच denken. एक तरफ हो. Das heißt, wenn zum Beispiel Muslime versuchen, मुसलमान तमाम गुनाहों से बदतर बल्कि शिर्क से भी बड़ा die Muslime denken, dass das Essen von Schweinefleisch die größte Sünde ist. Sie denken teilweise, dass dies größer ist als Götzendienerei oder Ehebruch oder andere Dinge. Jeder bezeichnet sich als Muslim, aber wenn er Schweinefleisch isst, dann sagt er, nein, ich bin Muslim. खा लो तो Das kann ich nicht. ये किस तरह हो सकता है. Wie kann ich Schweinefleisch essen? मैं किस तरह सूर खा सकता हूँ. Der Grund ist, इसकी वजह यही है dass die Muslime als solches ein Gefühl haben, dass das Schweinefleischessen eine große Sünde und Haram ist. खाना Sie tun das nicht, इस मुआशरे में रहने obwohl sie in dieser Gesellschaft aufgewachsen sind, die Muslime hier, die hier leben. मुसलमान हैं 99,9% der Muslime 99.9% hier halten sich fern von Schweinefleisch. Sie verabscheuen Schweinefleisch. कराहत करते हैं. Das ist aufgrund des Gefühls, welches sie haben, welches sie als ganze Gemeinschaft haben. Sie als ganze Gemeinschaft hassen Schweinefleisch. बस बुराइयों को Wenn man also Sünden wegtun will, wenn man Sünden bekämpfen will, dann muss man als Gesellschaft, als Ganzes diese Sünden schlecht sehen und jede kleinste Sünde als große Sünde betrachten. बड़ा गुनाह Wenn nicht jeder von uns dieses Gefühl hat एक में ये und dafür sich bemüht, और उसके लिए कोशिश नहीं होगी wird in der Gesellschaft, werden dann Sünden bleiben und sie werden uns daran hindern, uns zu reformieren. लोकपंथी रहेंगे. फिर इस अमाल की Der zweite Grund, der uns abhält vor unserer eigenen Reform, das ist die Atmosphäre. Das ist der Drang, anderen nachzuahmen. Der Mensch neigt dazu, anderen nachzuahmen. Seit seiner Kindheit neigt er dazu. Das ist eine Sache, die in der Natur des Menschen liegt. Auch das Kind ahmt seine Umgebung nach. बच्चे की फितरत में भी ये नकल का मादा है. Und dieses Gefühl ist natürlich auch für unser Vorteil gedacht. Aber wenn wir es falsch verwenden, लेकिन इसका गलत dann schaden wir uns. इंसान को Und das kann den Menschen auch schaden und zerstören. तबाही की तरफ भी ले जाता है. Diese Nachahmung ist es, welche का असर है कि इंसान den Menschen dazu verleitet, dass er die Sprache lernt, dass er Gutes lernt, dass er Wissen sich aneignet. Denn wenn er nicht nachahmen würde, würde er das nicht machen können. Seine Eltern, wenn die Eltern des Kindes gut sind, tugendhaft sind, Koran Karim lesen, das Namas verrichten, liebevoll miteinander leben, प्यार और मोहब्बत से nicht lügen, dann werden auch die Kinder dies tun. तो बच्चे भी उनके ज़ेरे असर Sie werden diese Tugenden annehmen, doch wenn sie lügen, झूठ sich streiten, घर में दूसरों का इस्तेज़ा sich verunglimpfen, sich beleidigen, die Würde der Jamaat nicht beachten कार का भी ख्याल न रखना oder solche Dinge tun, या इस किस्म की wenn das Kind das sieht, जब बच्चा देखता है dann ahmt er sie nach und aufgrund seiner Umgebung lernt er diese schlechten Dinge. वो सीखता है. Wenn er rausgeht, बाहर जाता है dann ahmt er seine Freunde nach, das Kind ahmt seine Freunde nach. वो सीखने की कोशिश करता Und deswegen sage ich immer wieder zu den Eltern, sie sollten schauen, was ihre Kinder draußen machen है. बाहर के माहौल पर भी नजर und auch zu Hause machen. Sie sollen die Fernsehsender, das Internet, was die Kinder benutzen, das sollten sie schauen, was sie machen, was sie dort machen. Sie sollten ein Auge darauf werfen. Und genauso ist es wichtig बहुत तवज्जो तलब für die Erziehung der Kinder, dass die Kinder seit ihrer Kindheit erzogen werden müssen.
Man darf nicht denken, dass das Kind, wenn es groß wird, wenn es erwachsen wird, dass man dann das Tarbiyat macht. Das Alter von 2, 3 Jahren ist das Alter des Tarbiyats. Wie ich sagte, das Kind जैसे कि मैंने कहा बच्चा घर में lernt von seinen Erwachsenen und ahmt seine Erwachsenen nach. Die Eltern dürfen niemals denken, dass das Kind klein ist und nichts weiß. बच्चा छोटा है उसे क्या पता Das Kind weiß alles und schaut alles. Er sieht seine Eltern. बच्चा माँ बाप Es sieht seine Eltern und diese Dinge hinterlassen einen Eindruck in seinem Bewusstsein. Und es kommt zu einer Zeit, ahmt er sie nach und genauso die माँ की नकल में अपनी खेलों में Mädchen ahmen ihre Mütter nach, indem sie das tragen, was ihre Mütter tragen. Die Söhne ahmen ihre Väter nach. जो बुराइयां ये Die guten Dinge und die schlechten Dinge, die die Eltern haben, diese benutzen die Kinder für ihre eigene. मसलन Sie ahmen sie nach und tun es ihnen gleich. Wenn ihnen gelehrt wird, बड़े होंगे और ये पढ़ाया जाएगा dass das gute Dinge sind und schlechte Dinge sind, dann zum Beispiel die Lüge, dass das eine Sünde ist, ये बोलना बुराई है dass man Versprechen erfüllen muss, aber wenn das Kind in seiner Kindheit बच्चा sieht, dass seine Eltern, sein Vater und seine Mutter lügen, nicht die Wahrheit sagen, wenn es sieht, dass seine Eltern nicht Versprechen erfüllen, कभी वादे पूरे होते नहीं dieses Kind wird vielleicht von der Lehre her verstehen, dass das eine Sünde ist oder eine Tugend ist, aber dass Wahrheitssprechen eine Tugend ist. Aber in der Praxis werden sie dies nicht machen, weil sie seit ihrer Kindheit das Gegenteil erfahren haben. Ihre Gewohnheiten werden immer stark, ihre Gewohnheiten werden seit der Kindheit stark und sie können nicht mehr diese Gewohnheiten ändern so leicht. तस्लीम करेंगे Wenn das Kind seine Mutter sieht, अगर माँ को dass sie nicht betet oder dass sie schwach im Gebet ist, नमाज में सुस्त है und wenn der Vater nach Hause kommt und fragt, hast du schon gebetet? Und sagt, ja, ich werde schon beten, dann sagt das Kind, okay, das ist eine gute Antwort. बच्चा कहता है कि Wenn jemand mich fragt, hast du schon gebetet, dann werde ich auch sagen, ich habe noch nicht gebetet, aber ich werde es tun. ये जवाब दे दिया करूंगा अभी नहीं पढ़ी Oder er hört die Antwort, ich habe es vergessen. पढ़ता है Oder das Kind hört, ich habe das Gebet schon verrichtet, aber die Mutter hat das Gebet nicht verrichtet und lügt. माँ के साथ रहा उसे पढ़ा है बच्चे ने माँ ने नमाज Dann wird das Kind diese Antworten auch sich merken. में बिठा लेते Genauso wird das Kind sich die Antworten und die Sachen, die Aussagen des Vaters merken. Und die Antworten, die der Vater gibt, die wird das Kind in seinem Bewusstsein festigen. Also haben Vater und Mutter beide einen großen Einfluss auf die Erziehung des Kindes und sie führen ihn auf den falschen Weg, wenn sie das tun, durch ihre eigene Praxis, durch ihr eigenes Tun. अमल से Und das Kind wird, wenn es erwachsen wird, genau das tun. Er wird das antworten, er wird das tun. Es wird genauso antworten wie seine Eltern. सायों Genauso die Nachbarn सहेलियों और दोस्तों haben einen Einfluss auf die का भी बच्चे पर Kinder. Die Freunde der Eltern haben einen Einfluss auf die Kinder. Wenn wir also uns wahrhaft verändern wollen, unsere Kinder verändern wollen, unsere Kinder reformieren wollen, damit wir später in der folgenden Generation stärker werden, dann müssen die Eltern ihren eigenen Zustand ändern. अपनी हालत की तरफ भी नजर रखनी होगी Dann müssen sie auch ihre Freundschaften ändern. Diese Freunde sollen so sein, die einen guten Charakter haben. बहरहाल Also, wir lernen daraus, dass das Kind in seiner Kindheit Dinge bemerkt und diese sich festsetzen in seinem Bewusstsein. Wenn das Kind gut in einer guten Atmosphäre aufwächst, dann wird es auch selbst gute Dinge tun. Wenn es in einer schlechten Atmosphäre aufwächst, wird es schlechte Dinge tun. Und wer schlechte Dinge tut, der wird, wenn er erwachsen ist, wenn man ihm sagt, dass er das nicht tun soll, dann wird es ihm nicht mehr möglich sein. Dann dürfen die Eltern sich nicht beschweren. Das ist eine große Verantwortung der Eltern, dass sie durch ihr eigenes Vorbild
die Kinder zu Betenden machen, zu tugendhaften, wahrhaften Menschen machen, die die Wahrheit sagen, die schöne, gute moralische Eigenschaften haben. अखलाक भी उनके सामने Das müssen sie durch ihr eigenes Vorbild zeigen. को अपनाने वाले हों। Sie sollten sich davor hüten, zu lügen, falsche Schwüre, Eide abzulegen, damit auch ihre Kinder sich davor bewahren können. Die Gedanken während der Kindheit haben einen großen Einfluss. Hazrat Muslim hat über einen Gefährten des verheißenen Messias gesagt, er war ein Mensch aus den Sikhs und wurde Ahmadi und verabscheute es, Rindfleisch zu essen. Und seine Freunde ärgerten ihn damit, dass er unbedingt Rindfleisch essen soll. Also Muslim sagt, einmal sah ich, dass im Gästehaus kamen einige Freunde hinter ihm her und sagten, du musst unbedingt dieses Fleisch essen. Und er sagt, nein, tut das nicht, ich kann das nicht tun. Und dann sagt also Muslim, einmal musste er das essen und er übergab sich. Diese Gewohnheiten, die man im Kind hatte, dass er nicht Rindfleisch aß in der Kindheit, deswegen verabscheute er es immer noch. Auch wenn er Muslim geworden ist und auch wenn er einen anderen Glauben, eine andere Lehre befolgt, gibt es gewisse Gewohnheiten, die er in der Kindheit gesammelt hat. Und seine Eltern haben ihn von diesem Fleisch sozusagen abgebracht. Also Muslim sagt, die Tat ist etwas, was man sieht, deswegen tun die Leute dies. Und dieser Keim, dieser Samen wächst. Und die Lehre, der Glaube ist etwas, was man nicht sieht. Und deswegen bleibt es verborgen. Das muss also sehr gepflegt werden. Die Praxis, die praktische Tat ist wie ein Baum, der schnell wächst. Dieser Samen entwickelt Wurzeln und wächst von selbst. Die Verbreitung einer schlechten Tat ist einfacher als die einer guten Tat. Das passiert sowohl durch eigene Menschen als auch durch fremde Menschen. Das heißt, die Verbreitung von Tugenden und von schlechten Dingen, diese basiert auf die Gesellschaft. Die Gesellschaft trägt eine große Verantwortung. Deswegen müssen wir immer vor Augen haben, dass es gibt auch andere Gründe, andere Auswirkungen, die ich inshallah in der Zukunft erwähnen werde. Möge Allah uns dazu befähigen, dass wir uns reformieren, dass wir unsere Kinder reformieren, immer reformieren und immer dafür uns bemühen. Es gibt eine bedauernswerte Nachricht. Ich werde ein Janaza verrichten nach den Gebeten von Khalid Ahmad al-Waraki Sahib. Khalid Waraki Sahib war ein Ingenieur. Er war 37 Jahre alt. Seine Eltern waren in Damaskus 1986 und haben dort das Bad gemacht. Und sein Vater musste große Feindschaft wegen des Bads in Kauf nehmen und war auch im Gefängnis. Auch zur Zeit in der Syrienkrise wurde sein Vater gefangen genommen. Seine Geschwister sind gebürtige Ahmadis. Er wurde dort in Syrien von dem Geheimdienst festgehalten und man hat keine Information über ihn erhalten können, bis am 9. Dezember 2013 sein Vater gerufen wurde von dem Geheimdienst und dort hat man ihm gesagt, dass er am 28. Oktober 2013
13 gestorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Man hat auch den Leichnam seinem Vater nicht übergeben. Es scheint so, als ob er sehr stark gequält wurde und deswegen dort starb. Khalid al-Waraki Sahib war ein sehr aufrichtiger und sehr guter Mensch. Und viele Ahmadis und Ghair Ahmadis haben das bezeugt, dass er ein sehr guter Mensch war. Er rezitierte den heiligen Koran auf eine sehr besondere, schöne Art und Weise. Er war ein sehr warmherziger, gutmütiger Mensch, der seine Aufgaben immer sehr vertrauenswürdig erfüllte und mit Aufrichtigkeit dem Khilafat diente, das Khilafat liebte. Und er liebte seine Umgebung, seine Menschen. Er war auch Sadr Jamaat. Er war bisher, zurzeit war er Sekretär im Koran. Er war Musi und zahlte seine Chanda sehr regelmäßig. Auch seine Frau ist Ahmadi, er hat 3 Kinder. Shoud und Ahmad sind kleiner als 6 Jahre. Und Hisamuddin ist vor ein paar Monaten geboren worden. Er ist Waqfinau. Auf seinem Facebook-Account hat Khalid Saab geschrieben, dass die Liebe zu dem Vaterland ein Teil des Glaubens ist und er hat für sein Land gebetet, dass es wächst, dass es blüht, dass es die Krise überwindet, dass die Menschen, die hier leben, liebevoll werden, dass sie einander lieben. Oh Allah, du sollst uns Frieden geben und diesem Land Frieden geben, den Menschen Frieden geben. Möge Allah dieses Gebet für dieses Land erfüllen, damit der Unfrieden dort weggeht. Tahir Nadim Saab sagt, dass er Kontakt zu Khalid Saab hatte per E-Mail. Er war ein sehr demütiger Mensch, junger Mensch, der sehr fröhlich war, sehr glücklich war. In Damaskus hat er in einer Wohnung der Jamaat gewohnt, welches als Markas verwendet wurde. Er war sehr wissensdürstig und er kam immer zu uns und redete über Dinge, die die Jamaat betrafen. Er las immer alle Jamaat-Bücher und nahm einige Bücher, arabischen Bücher und einige alten Al-Bushra-Magazine mit, die er wieder eintippte und die er uns gab. Und er half uns bei den Übersetzungen der Bücher, die ins Arabische übersetzt werden. Er liebte den verheißenen Messias al-Islam und das Nizam al-Khilafat. Am Tag des verheißenen Messias al-Islam wurde er sehr emotional und gab eine Botschaft. Er las ein Qasida des verheißenen Messias al-Islam. Am 1. April 2012 schrieb er mir einen Brief, also Huzur einen Brief und sagte, er erzählte über einen Traum und sagte, dass er eine große Verantwortung haben würde. Und im Traum wurde ihm gesagt, dass er niemals schwach werden sollte. Als man ihm zum Sadr Jamaat machte, dachte er, dass dieser Traum in Erfüllung gegangen war, aber im Traum ging es auch darum, dass er sein Leben geben würde für die Jamaat und anscheinend ist das der Traum, der jetzt in Erfüllung gegangen ist. Er hat wohl in diesem Zustand sein Leben dahingegeben und er hat sich nicht von anderen Menschen beeindrucken lassen. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Amin. Ein anderer Muballigh, der dort gelebt hat, sagt, dass er ein sehr fleißiger Mensch war und sagte, dass er das tut, weil er ein Ahmadi ist. Damit die Menschen sehen, dass die Ahmadis fleißige, gute, treuevolle, vertrauensvolle Menschen sind. Er machte Tabligh und da er nicht Tabligh machen durfte auf seiner Arbeit, sagte er, dass ich durch meine moralischen Eigenschaften versuche, Tabligh zu machen. Er war ein Mensch, der sein Land sehr liebte, wie ich eben auch vorgetragen habe. Und auch seine Freunde und seine Mitmenschen immer sagte, dass sie
das Land lieben sollen. Ich habe auch über dieses Land Khutbat gehalten und er hat diese Khutbat auch verbreitet und gesagt, dass sie Frieden verbreiten sollen. Aber einige schlechten Menschen, einige Regierungsleute haben ihn misshandelt und er hat möge Allah seinen Kindern auch Geduld geben. Möge Allah seinen Eltern Geduld geben. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر